Hallo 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 Ja Anfang ist easy What Alter wie viel Alter Ich hab mich richtig gedreht bei dieser Stelle wo man so rübergleitet Weißt du Da bin ich richtig weggeflogen Was? Nee Geh runter, geh runter, geh runter Boah, falsch Mann Okay, jetzt weggehe ich auch Alter Wie da bin ich hier so weggeflogen Mann Scheiße Ja Ja, geschafft Nee, nicht geschafft Doch, geschafft Dass ich sie jetzt ja oder nein Ja Komm schon, wo ist denn der erste Checkpoint hier Boah Boah, woah, dieee Nein Alter, komm ey Das hab ich nicht verdient Ja Ja, ja Ja, ja Ich mag die Strecke Kleine Fischbeine, Alter Was, Alter Was? Ja, dir, du hast sie auch geschafft Und dann fangt schon wieder so eine Scheißstrecke Alter bin ich gerade Ich bin Speedigo und Salis, Junge Das war's mit Speedigo und Salis Bei diesem einen langen Walvoid bin ich gerade unter dem Walvoid runter geflogen Ja, das war sehr schön So, hier ist Speedigo und Salis zurück Speedigo und Salis ist nicht zurück Aber sein Bruder ist jetzt auch geschafft Alter Das ist doch nicht wahr, Mann Alter, was war... Alter... Mal diese Grafikfehler, wenn man da wegfliegt, ey... Du rissst nur so eine kleine Stücke und fliegst zehn Kilometer weit weg, ey... Wie ich es hasse... Oh, Mann... Oh, Mann... Jawoll... Digga, ich raste gleich aus, Mann... Jetzt hat die Schnecke auch noch Gold Hahaha... Ach so, du warst hier... Ja klar Nimm mal fahren, Mensch Halt die Klappe da hinten in der letzten Reihe Also... So will ich das haben... Genau so... Yeah... Yeah... Ja... Boom... Schönes Ding... Oh, verbessert... Verbessert... Der sehrt er uns nicht... What the fuck, was soll denn das jetzt hier? Keine Ahnung, ein Leck... Alter, das war ein fette Leck, ey... Aha... Ey, ich bin so gut gefahren, ne... Dennoch habe ich ihn nicht verbessert... Ah, ja... Ach, komm... Ach, komm... Ich projections viel frage, wenn er Säure istann? Finde weiß gar nicht, ne... Dann l volont puppies whiskey zu Essen... Aber ich dachte einfach sicher... A recruit mal weiter neu... Wie wenn es uns decks lässt,...